die Euro Hallo meine Leute ihr seht schon es gibt wieder meinen Server mc.nexus.de Punkt D E Prozent wir sind ein CDB-Server und wir benutzen also wie gesagt alle Leute die sagen ey ihr benutzt Plugins ihr werdet das eh nie mitzugeben wir sind ein Server der alle Plugins Moment also wenn es um Plugins geht der Mensch der ehrlichste Mensch der Welt zum Beispiel wir benutzen genau so wir benutzen vielleicht Cloud also wir haben Cloudnet und so also wir sind der erste Server bestimmt ähm wie gesagt ihr seht ihr zu meinen Server nexad.de hier seht ihr euch schon direkt kauft euch einen Rang den ihr wollt unter nexad.craftingstore.net ähm ja ihr seht euch schon wieder Werbung eingeblendet da findet ihr auch direkt den Link in der Videobeschreibung Holbrook.de ähm Werbung natürlich ähm weil ich bin ein offizieller autorisierter Partner verlegen ein Kind aus meiner Grundschule macht äh Grundschule genau ich bin auch noch in der Grundschule weiter wie für die Schule weil ich mich hier an der sechsten ähm bin auch noch bei den Server mit ähm einfach aus Hamburg macht doch mit also das sind beide Co-Ourner weil ich bin der einzigste Owner hier auf dem Server ähm ja wie gesagt wir sind nexad.de ähm euer Microsoft Server für CityBit und CTT ähm genau ähm wir benutzen die von Niklas 499 die Plugins kannst du euch auch äh about äh wie von dem hier von Niklas 499 ähm wie gesagt wir sind dagegen ehrlich ihr könnt ihr so wenn ich so glaubt hier ähm wie gesagt äh wir machen wir sind unsere eigene Arzt aber wenn ihr Probleme damit habt dass wir sowas machen dann verpisst du euch sagst du mal ganz ehrlich so also welche Menschen brauchen wir nicht ähm wenn ihr noch Fragen habt ihr kommt auf unseren Titel die erste Punkt nexad.de ähm wenn ihr MC eingibt könnt ihr auch drauf kommen mit MC.nexad.de kommt ihr auch auf unsere Tipps wie was äh wie gesagt ihr wisst euch jetzt noch einen sehr schönen Tag ich grüße auf jeden Fall den ähm Snipes ähm ja bis morgen Leute euer Willi tschau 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 tschau